Gestatten Sie, dass ich Ihnen ein schönes Lied vortrage? Da sehen Sie doch, da sehen Sie doch, um die Tum! War das saudumm, was wir jetzt gerade geredet haben? Na, ganz saudumm damit. Noch nicht. Was ist nachher ganz saudumm? Dass Sie in einer so traurigen Situation noch solche Witze machen können. Herr Richter, das ist eben galben Humor. GALBEN HUMOR! Jetzt schaust du aus wie die Greta Garbo. Den selben Blick. Ja, aber du als Vater musst doch wissen, wie dein Sohn heißt. Ja, aber du als Mutter musst das doch viel eher wissen. Weil man eben immer Sohn zu ihm sagt. Wie heißen Sie denn eigentlich? WR-GEL-BRINFT. Das hat saublöder Lache. Ja, ich habe geträumt. Ich war eine Ente und ich paddel so auf den Weih herum. Und während ich da so rumpaddel, da sehe ich da am Ufer einen ganz langen gelben Wurm. Und der war mindestens so gelb. Ja. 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 Ja.